Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe des FC Bayern Taktikfuchs. Leute, diesmal zum Halbfinal-Hinspiel bei Paris Saint-Germain in der Champions League. Ich nehme den ganzen Bums hier schon am Sonntag auf. Also falls am Montag auf der PK noch irgendein Ausfall bekannt gegeben wird, ist der jetzt hier nicht enthalten. Gut. Ähm, ja, ich würde sagen, das maximal schwierigste Spiel oder schwierigste Gegner, den man haben kann in der aktuellen Champions League. Ja. Ich denke, ist auch nochmal ein Tacken heftiger wie Real Madrid. Und für mich, ja, eigentlich der schwerste Gegner und wenn man so will, das vorweggenommene Finale. Ja, sehe ich ganz genauso. Ich denke, auf der anderen Seite, ähm, Arsenal, Atletico, ja, vielleicht ein bisschen unangenehmer, so Atletico Madrid. Aber ich schätze Paris auf jeden Fall von den dreien, die jetzt noch verblieben sind, neben uns, auf jeden Fall mit Abstand am schwierigsten ein. Ja. Arsenal hat ja auch gerade so eine kleine Schwächephase. Die kriegen ja auch das große Zittern jetzt noch in der Premier League. Ja. Nach der Niederlage gegen City. Ja, Bild. Aber gut, anderes Thema. Paris. Ja, wie ich schon sagte, der schwerstmögliche Gegner in der Champions League, denke ich. Und ja, also egal, sollte der Gewinner von dieser Seite, sollte der am Ende auch die Champions League gewinnen, hat das wahrscheinlich auch am meisten verdient, wenn man sich so den Verlauf dieser Seite des Turniers anschaut. Ja. Hm, Angst vor Paris? Nein. Respekt vor Paris? Ja, riesengroß. Und ich denke, genauso wird's auch bei der Mannschaft sein, ja. Ähm, Das wird ein heißes Ding werden, grade jetzt auswärts. Ich meine, wir haben am Ende des Tages den Vorteil, dass wir das Rückspiel zu Hause haben. Das muss nicht, aber das kann 'n Vorteil sein, so gar keine Frage. Ähm, ja, 'ne Prognose abzugeben, boah, ja. Also, auf dem Niveau haben wir schon oft genug besprochen. Generell in K.O.-Spielen, ja, entscheiden Kleinigkeiten, ja, Tagesform, Schiedsrichter, etc., kleine Verletzung, was weiß ich, irgend kurzfristiger Ausfall, all diese Sachen. Wenn wir all das mal weglassen und davon ausgehen, dass beide Mannschaften auf Top-Niveau sind, der Schiedsrichter völlig neutral ist und keinerlei Fehlentscheidungen trifft, ähm, dann ist das ein Spiel auf absoluter Augenhöhe, ja? Dann würde man das Spiel in Unentschieden setzen, weil, ja, wie gesagt, absolute Augenhöhe, denke ich, ja. Beide haben brutale Offensiven. Vielleicht im Mittelfeld wird Paris ein bisschen stärker sein wie wir. Da vor allen Dingen, wenn man sich die aktuelle Form anschaut bei uns, so 'n Pavlovic ist zum ungünstigsten Zeitpunkt der Saison gerade nicht wirklich eine gute Form, ja, muss man ganz klar sagen. Zum Glück hat Kimmich sich gefangen. Hm, Ist auch schwierig, Pavlovic aufzustellen gegen Paris, aber sehr wahrscheinlich wird er aufgestellt werden. Die Alternative wäre Leon Goretzka, so, da hört's auf, ja. Klar, wir könnten noch sagen, wir ziehen Conny Leimer in die Zentrale, da müsstest du aber außen auf Davies oder Ito setzen. Boah, ist halt beides gegen Paris auch nicht wirklich sinnig, denke ich, aber da sind wir gleich dabei. Ähm, Mein Tipp ist, ja, wir müssen believen. Ich tippe 'n 2:1 für uns auswärts. Das wäre schön, das wäre ein Traumergebnis. Das Spiel, wenn nicht eine der beiden Mannschaften absoluten Scheißtag hat, 'n rabenschwarzen Tag, wird das Spiel erst im Rückspiel entschieden. Ähnlich wie es gegen Real Madrid war. Ähm, aber beide Mannschaften haben natürlich die Qualität, es auszunutzen, wenn in der Defensive oder in der Zentrale bei einer Mannschaft 2, 3 Spieler einen schlechten Tag haben, ja. Also, sollte das auf einen der beiden Seiten sein, dann ist es auch haben beide Mannschaften die Qualität, mal eben schnell 2, 3 Tore da reinzusetzen, ne? Ähm, von daher mal abwarten, ja. Natürlich schön, dass Mainz uns noch mal ja, den Kicker gegeben hat, so, dass wir da zurückgekommen sind nach 'm 3:0 zur Pause. Paris hat ganz souverän ihr Spiel 3:0 gewonnen, auch nur mit 'ner B-Mannschaft. Ja, ich weiß, ich lese auch das bla und hier angeschlagen, da angeschlagen.
Leute, sobald die Jungs ansatzweise laufen können, werden die auflaufen in so einem Spiel. Ja, die werden Schmerzmittel fit gespritzt werden. Das wird auf beiden Seiten so sein, da brauchen wir uns gar nichts vormachen. Ähm, Das ist, ja, das Spiel der Spiele für beide Mannschaften in der aktuellen Champions League-Saison. Also, es ist Halbfinale Champions League. Es gibt nichts Größeres außer das Finale. Und da wird kein Spieler, nur weil er ein kleines Wehwehchen hat oder eine leichte Zerrung oder sonst irgendwas, wird kein Spieler draußen sitzen. Garantiere ich euch. Ja, da brauchen wir gar nicht mit anfangen. Ob das dann immer alles sinnig ist, I don't know, wir werden's sehen, ja. Aber dieses Spiel jetzt irgendwie seriös vorherzusagen, ist 'n Ding der Unmöglichkeit. Ja, das wird auf viele, viele Kleinigkeiten ankommen. Ich freue mich riesig auf das Spiel. Wie gesagt, ist das Nonplusultra. Ähm, Unabhängig von diesem Spiel oder von wie das Halbfinale ausgeht, wir haben die Saison schon besser performt, wie ich persönlich das je erwartet hätte. Ich hätte nicht gedacht, dass wir mit dieser Zentrale, wie wir sie haben, im Mittelfeld überhaupt auf diesem Niveau in der Champions League so performen können. Ja, der Real Madrid hat das teilweise auch dargelegt im Rückspiel. Ja, Real Madrid hat in der zweiten Halbzeit dann einfach nur aufgehört, Fußball zu spielen und sich hinten reingestellt. Ansonsten wäre der Bums vielleicht auch anders ausgegangen. Bin gespannt, wie Paris das angeht. Wie gesagt, die größte Sorge oder die einzige Sorge eigentlich, die ich habe, ist unser zentrales Mittelfeld. Ja, angefangen bei der Zehnerposi. Ähm, Zum Glück ist Jamal so ein bisschen wieder da, ja, aber auch er wird ackern wird rennen müssen gegen Paris, wird Zweikämpfe führen müssen, auch defensiv, ähm, und wird aus einer tiefen Position raus spielen müssen, ja. I don't know, vielleicht fängt sich Pavlo. Pavlo hat die Qualität, so hat er gezeigt die Saison, ne? Damit gehe ich auch schon mal rüber in die Aufstellung. Ähm, Wir sagen mal ein paar Worte, wenn wir die Spieler aufstellen. Ja, I don't know. Bei mir wird Obich im Tor stehen, es wird Manuel Neuer im Tor stehen. Der logische Schritt ist, so wie die Saison gelaufen ist. Alles ist gut, aber Obich hat auch jetzt gegen Mainz eine überragende Leistung gezeigt, meiner Meinung nach. Ähm, und gerade gegen Paris, denke ich, kann es auch sehr stark darauf ankommen, dass du mal einen schnellen, langen Ball vom Torwart siehst, ja, dass unsere schnellen Außen da mal reinstarten. Weil ich glaube nicht, dass Paris eine Mannschaft ist, die sich über 90 Minuten hinten reindrängen lassen wird. Ja, ganz im Gegenteil, die werden eher versuchen, uns reinzudrängen. Die werden uns hochpressen, hoch anlaufen. Und ich glaube, da ist ein Torwart, der spielerisch stärker ist wie Manuel Neuer. Und das ist ein Urbich meiner Meinung nach. Vielleicht die sinnige Alternative. Wie gesagt, wird nicht passieren. Bei mir wäre es aber so. Gut, weiter geht's. Innenverteidigung ist der No-Brainer diese Saison. Ta und Upper, let's go, Feuer frei. Ja, wir haben Minjay dahinter. Sollte irgendwas passieren. Ja, Minjay ist da, Minjay ist bereit. Ich denke, das hat man gesehen. Das hat er die letzten Wochen gezeigt. Hat er auch nochmal gegen Mainz gezeigt, meiner Meinung nach. Außenverteidigerposition ist auch relativ schnell erklärt. Denke, auch da gibt es relativ wenige Meinungen. Das ist einmal Stanisic rechts, Conny Leimer links. Ja, klar, kann man über über einen Seitentausch nachdenken, wenn man das ein bisschen noch anpassen will auf die Spieler, die einen da entgegenkommen. Aber Alphonso Davies hat gegen Mainz gezeigt, dass er keinerlei Alternative ist für eine Außenverteidigerposition und Ito. Also ich glaube, Ito wäre aktuell auch noch maßlos überfordert gegen so einen Gegner. Sage ich euch, wie es ist. Und es wird auf unsere Außenverteidigerposition auch hart ankommen. Ja, es wird auf die Zentrale ankommen, auf die Defensive und auf unsere Außenverteidigerposition. Natürlich auch, dass unsere offensiven Spieler mit nach hinten arbeiten, aber das tun beide. Das ist eigentlich ein No-Brainer. Und von daher, du brauchst Mentalitätsmonster, du brauchst Leute, die sich hier reinbeißen, die auch defensiv wirklich ein bisschen was dagegen halten. Und da sehe ich Stunny und Conny, ja, haben auf jeden Fall gerade die Nase vorne. Ich meine, wir haben, wenn wir Conny dabei nehmen, auf dem Papier 3 Linksverteidiger. Und bei keinem sagst du so wirklich so, ja, geil, das ist ein richtig geiler Linksverteidiger, auf den du aufbauen kannst. Ja, das ist schon
'ne schwache Position bei uns. Ich meine, Conny macht's gut, so, keine Frage, ja. Aber ist vielleicht noch 'ne Posi, wo man Handlungsbedarf sieht, ja, je nachdem, inwieweit Ito sich, entwickeln wird. Ja, schwierig, aber anderes Thema. Gut, Alternativen trage ich natürlich auch mal ein. Ja, wahrscheinlich wäre natürlich so 'ne Geschwindigkeit von Alphonso Davies in dem Spiel sinnig. Deswegen bin ich gespannt. Es kann sein, dass Kompanie ihm den Vorzug gibt. Ich habe leider gegen Mainz nichts gesehen, was das rechtfertigt. Ich sehe aber natürlich keine Trainingseinheiten. Kann natürlich sein, dass er wie auch Pavlo et.c. ja, da 'n paar Prozent weggenommen hat gegen Mainz im Hinblick auf das Spiel. Ich weiß es nicht. Wir werden's sehen. Zentrale, ja, haben wir gesehen, ohne Kimmich geht grade nix, ja. Die Frage ist, wer spielt neben ihm? Wir haben die Auswahl zwischen Leon Goretzka und Alexander Pavlovic. Boah. Ey, das ist 'ne super schwierige, super krasse Entscheidung. Ja, Pavlovic war die letzten Spiele boah, ich weiß nicht. Ja, wenn ich an Real Madrid zurückdenke, wie viele Fehlpässe er da gespielt hat, wie fickrig er da war, grade auswärts. Wenn ich jetzt das letzte Spiel gegen Mainz sehe boah, weiß ich nicht. Ganz schwierige Entscheidung, Alter. Leon Goretzka hat mich jetzt auch nicht überzeugt, so, das ist das Problem. Also, ich glaube ich sage mal so, es gibt 2 Varianten. Variante 1 ist, Kimmich ist der defensivere Part und Pavlo ist der kreativere Part. So. Bisher haben wir das leider nicht gesehen. Bisher haben wir das so rum gesehen, ja? Dass, wenn die beiden gespielt haben, war Pavlovic der defensivere Part und Kimmich der offensivere. Das war für Kimmichs Seite war's gut, ja, für Pavlovics Seite war's schlecht. Ich glaube, ganz ehrlich ich würde Leon Goretzka aufstellen. Warum? Ich denke schon, dass wir teilweise den Raum kriegen werden. Und Leon Goretzka ist halt dieser Spieler, der halt mal durchzieht, ne? Wenn Pavlo in Topform wäre, würde ich sagen: „Pavlo, let's go, Kimmich defensiver.“ Ich würde es so angehen dass 'n Leon auch defensiver spielt und Kimmich 'n bisschen offensiver, ja. So offensiv wird's in der Zentrale eh nicht werden bei uns, ja. Ist aber auch nicht das Problem. Ich denke, Josh kann 'n guten Ball spielen, 'n guten langen Ball aus 'ner tieferen Position heraus. Leon Goretzka ist kein Kreativwunder, ja, aber Pavlovic hat's die letzten Spiele auch nicht gebracht. So, das ist das Problem, was ich habe, ja. Und dann würde ich eher die Fähigkeit von Leon mit reinnehmen dass, wenn der Raum wirklich da ist, er mit 'n Ball marschieren kann. So, das hat 'n Pavlovic nicht, ja, sorry. So, Pavlovic hat andere Qualitäten, die eigentlich auch wichtiger sind für diese Mannschaft. Aber gegen Paris werden wir vielleicht diese Räume kriegen, ne? Und dann hast du 'ne ganz gute Mischung, ja, wenn Leon aber Leon ist heiß. Leon ist heiß aktuell. Ja, der will noch mal zeigen, was in ihm steckt. Schwierig, ja. Ich hätte mir natürlich gewünscht, dass 'n Pavlo irgendwie überzeugtere Leistung gezeigt hätte die letzten Spiele. Das hat er für mich nicht, ja. Und ich glaube nicht, dass du das noch mal so auffangen kannst, mit so vielen Fehlpässen, wie es gegen Real Madrid war. Aber wie gesagt, ich kenne die Trainingsleistung nicht. Ich gehe auch davon aus, dass 'n Kompany sehr wahrscheinlich 'n Pavlo aufstellen wird. Aber er sieht die Trainingsleistung und wenn Pavlo da grade auch irgendwie nicht wirklich überzeugt, dann kann ich mir auch vorstellen, dass auch er 'n Goretzka reinwerfen wird, ja. Mal abwarten. Ja. Ja gut, Zehnerposition haben wir geklärt, ja. Also, was haben wir geklärt? Habe ich grade schon 'n bisschen gespoilert. Musiala muss rein. Mit Jackson und Heavy da, das ist einfach erst mal ist die Abstimmung nicht so da und 2. ist 'n Jackson viel zu unkreativ dafür. Er ist gut, wenn er in der Box ist, so, ja, wenn er 'n Abschluss der macht die Dinger rein, so, gar keine Frage. Aber du brauchst gegen Paris erstens Spieler, die den Ball halten können, ja. Deswegen wäre eigentlich Pavlovic sinniger wie Leon Goretzka, gar keine Frage. Deswegen sagte ich aber, es wird
'ne wichtige Aufgabe auf Musiala oder 'n Harry Kane, der tief agieren muss, zukommen. Ja, die müssen wirklich den Ball, also unser zentrales Mittelfeld muss auf jeden Fall tiefer stehen wie sonst, ja, definitiv. Und es muss viel schneller umschalten, da beide nicht gut im Umschaltspiel sind, genauso wie es 'n Pavlo nicht wirklich ist, muss einer von beiden super defensiv bleiben, ja? Es kann immer nur einer aufrücken, meiner Meinung nach. So, du musst einen von beiden immer als Sicherung mit hinten haben. Unsere Außenverteidiger werden auch 'n bisschen defensiver agieren, gar keine Frage, aber es wird wichtig sein, dass unsere Zehnerposition wirklich den Ball tiefer abholt. Ja, ob das 'n Musiala ist oder ob das 'n Harry Kane ist, wenn die Rollen vertauscht sind, dass wenn Harry sich fallen lässt, so gar keine Frage. Und beide müssen dann dafür sorgen, dass wenn wir die Umschaltmomente kriegen, die wir kriegen werden, bin ich mir sicher, ähm, ja, unsere Außen einzusetzen so, ja. Das wird der Schlüssel sein, denke ich. Und auf der anderen Seite müssen unsere Außen natürlich auch hart mit nach hinten arbeiten. Aber das machen beide eigentlich generell schon. Von daher sind sie das gewohnt. Wie gesagt, ich glaube, unsere Schlüsselposition ist diese Geschichte hier. Weil auch oder was heißt auch, für mich sollte 'n zentraler defensiver Mittelfeldspieler halt auch in der Lage sein, wenn 'n Außenverteidiger wirklich mal weil wir sind ja keine Mannschaft, die sich hinten reinstellt so, ja, und nicht falsch verstehen. Es geht nicht darum, dass wir hinten drin stehen. Es geht darum, dass wir einfach 'ne Absicherung da haben und nicht, dass 'n Kimmich vorne drauf 'n Torwart anläuft und Leon Goretzka irgendwo hier rumdümpelt in dem Raum und wieder den Arsch nicht mit nach hinten kriegt, so. Das ist das Thema. Ja, das war gegen Real Madrid offensichtlich. Unsere zentrale Position hier war 'n Riesenloch und das darf nicht passieren gegen Paris, ja? Da gehört der Zehner mit dazu, der im Aufbau, weil er einfach 'n Musiala, der neben Harry Kane so der ballsicherste Spieler ist von diesen 4, wenn wir die jetzt mal zusammen da mit reinnehmen. Ähm Wie gesagt, sollte Pavlo guten Eindruck im Training machen, will ich natürlich auch 'n Pavlo aufstellen, weil er einfach viel ballsicherer ist. Aber den Eindruck hat er die letzten Spiele nicht gemacht, von daher Leon. Und ich denke, wenn man Leon sagt: „Komm, du bist der defensive Part“, ich glaube, denn Leon kann das sehr gut, ja? So. Und Leon muss natürlich dann, wenn die Möglichkeit da sein sollte, muss er halt dann auch den Lucio machen und durchmarschieren, ja? Oder auch sein Opa. Ja, da muss sich 'n Leon auf diese Posi fallen lassen. Leon kann das. Leon kann auch 'n passablen Innenverteidiger spielen. Und wenn Opa dann mal marschiert, was er gerne machen kann, nur dann muss die Absicherung da sein und nicht, da ist dann 'n Riesenloch, ja. Und ansonsten muss 'n defensiver Mittelfeldspieler halt auch in der Lage sein, je nachdem, wenn der Außenverteidiger halt aufgerückt ist, es ist das Umschaltspiel entweder, dass der Innenverteidiger rausrückt und der defensive Mittelfeldspieler auf die Innenverteidigerposi geht oder dass der defensive Mittelfeldspieler halt, auf die Außenverteidigerposition geht, ja? Das muss möglich sein. Das ist bei uns bisher so semi gelaufen, wenn man ehrlich ist, weil meistens diese Posi nicht gut besetzt ist. Und das wird der Schlüssel gegen Paris werden. Unabhängig, ob jetzt 'n Goretzka hier spielt oder 'n Pavlovic. Das spielt keine Rolle, ja? Es muss jemand in diesem Raum sein und diesen Raum dann auch ja, Palhinha wäre eigentlich der perfekte Spieler für dieses Spiel. Wenn man ehrlich ist, das ist der Spielertyp, der dann für dieses Spiel jetzt grade perfekt wäre. Ähm Ich bin gespannt, wie wir das lösen werden in der Zentrale. Erstens, ob 'n Leon oder 'n Pavlo auflaufen wird. Und auch ja, wer der offensivere Part von beiden sein wird und ob wirklich konsequent einer zumindest in diesem Raum bleibt. Ja, es ist ja völlig fein, dass wir pressen, dass wir Gegenpressing machen. Das wird Paris machen, das werden wir machen. Das ist auch völlig richtig und wichtig. Aber man muss das 'n bisschen absichern. Ja, du kannst nicht mit beiden und dem Zehner, also die komplette Mitte gegenpressen und dann kommt ein Ball in diesen Raum und dann ist Holla die Waldfee, weil alles offen ist. So, das wird nicht funktionieren gegen Paris, ja. Mein Take. Ja, das wäre meine Aufstellung. Ich bin gespannt auf das Spiel. Ich freue mich auf das Spiel. Es wird 'n sehr schwieriges Spiel. Ich denke, das schwerste Spiel, was wir diese Saison haben. Eben weil es auch auswärts ist und hoffentlich, erzielen wir 'n gutes Ergebnis sodass im Rückspiel noch alles drin ist. In diesem Sinne, rot-weiße Grüße, haut rein, bis dann. Tschüssi.